Mein Name ist Manuel Meyer. Ich bin aktuell Teilnehmer des Zertifikatsprogramms Digitalisierung im Maschinenbau der TH Rosenheim am Campus Chiemgau. Ich bin persönlich der Überzeugung, dass man sich immer weiterbilden sollte und vor allem den aktuellen Stand der Technik immer begleiten sollte. Durch den Zertifikatslehrgang habe ich gelernt, auch mich mit den IT-Kollegen gut auseinanderzusetzen. Ich verstehe ihre Sprache, ich weiß, worum es geht. Von dem her kann ich es nur jedem nahelegen, sich für die Zukunft zu rüsten und das Zertifikatsprogramm zu besuchen.